Es ist, als sei die Sonne am Himmel festgeklebt. Colmar gilt als jener Ort in Norddeutschland, an dem die Sonne die meiste Zeit braucht, um unterzugehen. Keine 50 Kilometer sind es von Hamburgs Westen bis zu dem Hafenstädtchen. Mächtig liegt die Elbe in der Nachmittagssonne, der Fluss ist hier deutlich breiter als sonst. Vorbeifahrende Containerschiffe erinnern an mehrstöckige Wohnhäuser. Für Essen und Trinken sorgen mehrere Imbissbuden, es gibt Bratwurst, Pommes und Fischbrötchen. Wer es gehobener mag, kann sich im Drei-Sterne-Hotel Colmar einquartieren, den Blick von der oberen Deichkante auf die Elbe inklusive. Die Einkehr ist allerdings kein Muss, wer nur den Sonnenuntergang genießen will, ist ebenso willkommen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017